Das knatternde Geräusch. Schnarchen stört in zunehmendem Alter rund 60% der Männer und 40% der Frauen, aber auch 10% der Kinder. Jedes Jahr treffen sich in Wuppertal Experten und Ärzte, die über das Thema aufklären. Einer davon ist Dr. Winfried Hohnhorst. Er sagt, in erster Linie muss der Patient auch behandelt werden wollen. Wenn nur geschnarcht wird und ausgeschlossen ist, dass auch Atemstillstände oder Minderatmungsphasen vorliegen, dann ist es ja in erster Linie ein soziales Problem. Das heißt, da muss der Leidende, also der Patient, auch wollen, dass er behandelt wird. Der Arzt muss ihm das nicht empfehlen, wie bei der Schlafapnoe. Das ist was anderes. In dem Fall ist also der Wunsch des Patienten entscheidend. Und was wir tun können, ist bei einfachem Schnarchen zu 80% das Schnarchen erheblich reduzieren oder gar abstellen durch Operationen im Bereich des Rachenraumes. Welche das sind, hängt wiederum davon ab, wie die Anatomie, die individuelle Anatomie des Rachenraumes aussieht. Das typische Schnarchgeräusch, das in vielen Schlafzimmern stört, entsteht durch flatternde Bewegungen des Gaumens und des Zäpfchens, zum Teil aber auch des Zungengrundes und des Rachens beim Atmen. Zwischen dem krankhaften Schnarchen, also der Schlafapnoe, und dem normalen Schnarchen muss man unterscheiden. Im Normalfall kann man es aber therapieren. Welche Voraussetzungen muss man denn dafür eigentlich haben für diese Behandlungen? Es können sicherlich nicht alle profitieren. Also bei manchen Patienten stehen, operativer Aufwand und das damit verbundene Risiko nicht in einem sinnvollen Verhältnis zu dem zu erwartenden Erfolg. Das trifft insbesondere für übergewichtige Patienten zu und Patienten mit schwerem Schlafapnoe-Syndrom. Die sind in der Regel für eine operative Therapie nicht geeignet, wohingegen aber milde Schlafapnoiker sehr häufig sehr von operativen Therapien profitieren können. Die Schlafapnoe wie das normale Schnarchen ist behandelbar, man muss es nur wollen. Schnarcher TV